Pommes von Burger King sind besser, die Chicken Nuggets von Mc's sind besser, aber so nebeneinander probieren habe ich noch nie gemacht. Das sind die anderen Schuhe. Ja, die halt alles. Was geht ab? Erdnussbutter. Hast du keinen Hunger? Nein. Nein? Ich habe vorhin schon ein Brötchen gegessen, deswegen mag ich. Hast du das nicht wieder zurück? Ist eh nichts. Digga, was machst du da? Nix. Ich esse. Ist das ein Putenbrustbrot mit Ananas? Ja, Mann. Ganz ehrlich, ihr müsst das alle probieren. Das schmeckt heftig. Nee, Mann, danke. Was machst du da? Nussecken. Los, Rotbraun, Ich bin extra um 8 Uhr aufgestanden für die. So Leute, und hier sind wir dann auch in unserem Garten. Da wie ihr sehen könnt, wird gerade gebaut. Hier kommt unser Pool hin. Und so ein bisschen den Pool angefangen. Ja. Ey, meine Schuhe wurden einfach geklaut. Irgendein Hurensohn hat einfach meine Schuhe geklaut und hat diesen Schrott hier hingelegt. Was ein Bastard. Ich habe meine Schuhe bei ihm im Flur draußen stehen gelassen. Und dann sind wir um 1 Uhr aufgestanden oder 2 Uhr. Wollten was essen holen gehen. Auf einmal waren meine Schuhe nicht mehr da. Und da lagen einfach so Pennerschuhe, Mann. Hat er die einfach ausgetauscht, Er hat einfach die Schuhe getauscht. Der dreckige Mann. Ja, was machst du denn? Sollen wir heute auf die Suche gehen nach denen? Boah, das wäre echt wild, Mann. Air Power. Für alle, die nicht wissen, das war meine Air Force. Ich hoffe, wenn der Typ die heute trägt, rutscht er damit auf Bananenschale aus und bricht sich seinen Kopf. Zieht euch auf jeden Fall unser Video durch Köln an, wo wir die besten Pizzen der ganzen Stadt durchforstet haben. Ich hab echt schon wieder Hunger, Mann. Das Pizzen war einfach Bombe, ja. Zieht euch rein und gebt einen Daumen nach oben und teilen und abonnieren nicht vergessen. Oh mein Gott. Boah. Das war der krasseste. Boah, schmeckt echt krass, Mann. Ich überlege, ob ich noch einen essen soll. Die war nicht voll genug. Die alles die gegessen, habe ich ja. jetzt schon zweimal gefühlt. Du hast heute auf jeden Fall Sadqa gemacht, also. Den ganzen Tag, ey, ich kann's nicht mehr hören. Meine Nebenhöhlen, alles verstopft. Ist das nicht Oggi und die Kakerlaken? Ich finde die Stadt mega geil, Mann. Komm mit jetzt! Und da ist der kleine Kölner Dom. Ey, das ist meine Flamme. Du kannst schon oben abreißen, Digga. Der ist Nein, der nicht ist braun. super, ehrlich. Ja, Mann. Als Honig. John, was geht? Nix für dich bei dir? Hast du Hunger? Ja, Mann. Ich glaube, wir könnten heute schon so ein bisschen was zu essen, oder? Yes.
Mc's Mc's? oder Burger King? Oder Wie beides? wär's mit Mc's und Burger King? Stark, hört sich gut an. Schau mal, der eine hat 51 Millionen. Das ist das erste Mal, dass ich beides auf einen Tisch stelle und beides gleichzeitig probiere. So, los geht's. Das wird eine riesige Bestellung, Mann. Burger King. Yalla. 20er Spicy Nuggets, oder? Ich will spicy, ja. Ja. Welche Soße? Barbecue, Curry und süß-sauer. Mit Royal TS und einmal Big Mac. Die Bestellung ist auch schon da. Bei uns hat es genau 5 Minuten und 19 Sekunden gedauert. 5 Minuten 19, bei uns waren es 8 Minuten, aber ich glaube, wir haben auch ein paar Sachen mehr bestellt als ihr. Wegen Adar und so. Ja, okay, das kann wirklich sein. Warte, hier ist noch 20er Nuggets. Double Cheeseburger. Haben wir die in Spicy genommen? Hast du noch was? Also ich habe es noch nie hautnah nebeneinander verglichen. Hast du das schon mal gemacht? Noch nie, oder? Man hat immer nur so, ja, die Pommes von Burger King sind besser, die Chicken Nuggets von Mc's sind besser, aber so nebeneinander probieren habe ich noch nie gemacht. Ja, das stimmt schon. Das stimmt echt. Ja. Aber jetzt machen wir das. Den Burger King Nuggets habe ich ein bisschen Angst, Mann. Die sehen schon eklig aus. Ich glaube, wir vergleichen heute alle Burger, die auch zueinander passen. Wir haben hier einmal den Big Mac, genau den Big King. Dann haben wir einen Royal TS und den Whopper, den McChicken Classic und den Long Chicken Spicy Nuggets von Mc's. Einen Double Cheeseburger und genau dasselbe hier auch, Double Cheeseburger, Spicy Nuggets. Und natürlich ziehen wir auch einen Vergleich von den Pommes. Was fällt dir auf? Es sieht alles lecker aus. Also die Verpackungen sind hier natürlich so mit diesem Pappe-Dingensbums, ist schöner und so. Vor allem bei den Pommes fuckt das einfach ab mit dieser Papiertüte. Was soll die ich Scheiße verstehe es eigentlich? auch nicht. Ich habe Jetzt mal im Ernst. noch nicht verstanden. Naja, auf jeden Fall hier weniger Müllverbrauch als hier. Aber hier natürlich so, du hast ein besseres Esserlebnis, würde ich sagen. Ja, das Sollen wir mal diese Pommes zuerst vergleichen, bevor die kalt werden? Ja, sonst wird es echt eklig. Also das hier ist eine mittlere Pommes von Mc's. Die haben gar keinen Bock mehr rauszukommen. Daran merkt man einfach, wie ekelhaft die sind. Früher waren mal Pommes von Burger King richtig nice, Digga. Das sieht auch schon irgendwie so ein bisschen wenig aus, ne? Komm, ich probiere jetzt einfach die Burger King Pommes. Die sind okay. Schmecken heute echt Müll. Die sind so trocken und einfach wie Pappe. Boah. Also ich finde die von Burger King besser. Obwohl die auch scheiße schmecken. Oder? Jetzt im Ernst. Ja, also ich weiß ja nicht, wie Probier die von mal. Burger King. Auch trocken, aber nicht so ekelhaft. Die Oder? schmecken auf jeden Fall besser als die von Mc's. Ja. Die von Mc's, Aber echt beide scheiße. ich bin echt enttäuscht. Ja, Mann. Lass die mal zurückbringen. Vor allem die von Mc's sind eigentlich immer geil. Ja. Aber heute haben wir Die sind anscheinend noch nicht mal schlechten gewürzt. Tag erwischt. Die schmecken so, als würdest du eine Kartoffel einfach so in 4 Teilen und so einmal reinbeißen. Ja, Mann. Sollen wir mal Cola vergleichen? Hast du schon mal Cola von beiden verglichen? Nein. Jetzt mal im Ernst. Noch nie? Warte mal. Schon ein heftiger Tag heute, Mann. Also ich finde die von Mc's besser. Niemals. Das schmeckt nach Cola, das schmeckt nach Sirup. Das schmeckt wie aus der Flasche. Aber das? Bäh, Digga. Ich merke gerade, wie scheiße diese Cola sind. Aber trotzdem, Burger King ist meiner Meinung nach besser. Oh, ich bin raus, ja. Ich habe keinen Plan mehr. Also ich fand den besser. Unklarer Sieger. Wenn ich mal die Fanta von Burger King probiere, die schmeckt auch nach Fanta. Wenn du die Fanta von Mc's holst, die schmeckt einfach nur nach Ja, okay, Zucker. die schmeckt echt nach Fanta. Oder Mc's. Und beides ist Coca-Cola, ne? Wir vergleichen jetzt einmal den Big King und den Big Mac. Also ich muss sagen, guck mal, ihr seid sogar schneller als wir hier gewesen. Ja. Der Big Mac, fasst den mal an, der ist kalt. Ja, ich sag dir aber auch ehrlich, das ging mir irgendwie alles ein bisschen zu schnell. Meinst du? Ja, ich glaube, Fass ihn mal an. Boah, der ist noch warm. Er ist noch warm, oder? Ja, Mann. Ganz ehrlich, ich beiß jetzt hier einmal rein. Hier haben wir den Big King XXL. Yes. Schön warm, lecker, saftig. Er ist saftig, er ist lecker. Sieht ganz okay aus. Ich glaube auch. Er ist eiskalt, Mann. Ich feier den Big Und was Mac ist das eigentlich? Er stirbt vor Salat. Beiß jetzt mal rein.
Innen drin ist ja noch ein bisschen wärmer als außen. Das Ding ist, ich bin eh kein Fan von Big Mac, sag ich dir ehrlich. Aber für das Video probiere ich mal. Probier einfach mal, beides so. Hast du jetzt wegen Corona von einer anderen Seite reingebissen? Der sieht doch wild aus, oder? Nee, Was bist du für ein Arsch, Digga? ich wollte aber noch mal diesen Geschmack haben, weißt du, so von neu. so in die Kamera rein. So wie du ihn gerade So Geschmack vom Neu? Ich bin wie gesagt nicht so der Big Mac Fan, aber Jetzt ohne Fan davon zu sein, einfach so. Wie viele schmeckt Punkte okay. gibst du ihm? 4. 4? Ja. Ist schon Okay. kalt gewesen. Okay. Also ich fand ihn innen drin, wie gesagt, ein bisschen. Aber wartet mal kurz. Wer isst einen Burger so? Wer isst einen Burger so umgedreht? Aber warum macht man das? Der schmeckt schon viel krasser, Mann. Gib mal Und her. ich finde, hier hast du auch so richtig dieses. Da ist Fleisch drin. Also man schmeckt beim Big Mac schon viel Brot und trocken Ja, und so. ja, finde ich auch. Was sagst du? Ich sag der Big King. Big King. Ich gebe dem Big King 9 von 10 und dem Big Mac 5 von 10. Boah, ich schließe mich dir an. Er ist Bei trocken. mir ist auch so. Guck mal hier. Guck mal das Brot. So labbrig, so schön, so, weißt du. Es pappt, es pappt besser. Da ist mehr drin. Sieht so ein bisschen Soße dreckiger auch. aus. Der Käse verhält sich besser in Relation zum Fleisch. Nach jedem Bissen sollten wir auf jeden Fall etwas trinken, um den Geschmack zu neutralisieren. Du hast mir die Cola jetzt richtig schlecht geredet, Mann. Die schmeckt nicht. Die schmeckt wie Zucker, Digga. So Zuckersirup. Ich habe jetzt keine Lust mehr. Die schmeckt wie Colafläschchen. Sollen wir mal im Basic weitermachen? Mit dem Double Cheeseburger? Ja, Gio, danke für die Aufnahmemöglichkeit. Dankeschön. Sehr korrekt. Gerne. Also ich muss ehrlich sagen, ich feiere den Double Cheeseburger von McDonald's. Das ist so einer meiner Lieblingsburger. Den habe ich noch nie probiert. Ich beiß jetzt in den Double Cheeseburger von Burger King rein. Also er sieht nicht schlecht aus, ehrlich gesagt, ja. Wenn ich jetzt so den Käse angucke. Ich mag das, wenn das so geschmolzen ist. Sieht schon krass aus. Dieser American Cheese Style. Es sieht halt schon so ein bisschen trocken aus, ne? Es sieht ein bisschen trocken aus, ehrlich, ne? Es sieht trockener aus als hier, ne? Hier ist schön Ja. Senf, Soße. Manche Menschen feiern die Gurken, manche hassen sie. Ich hasse sie. Ich finde sie geil. Schon irgendwie so. Schmeckt viel nach Senf, ja. Aber er schmeckt nicht scheiße oder so. Er schmeckt gut, aber da ist ein bisschen zu viel Senf drin. Dann probieren wir den hinterher. Auch wieder kühler, ne, als der. Ja. Ja, da haben die heute anscheinend schlecht gearbeitet. Ey, eigentlich feier ich diesen Burger, heute hasse ich ihn. Voll ekelhaft. Problem. Trocken. Schmeckt auch ein bisschen komisch. Ohne Liebe. Ohne Liebe. Ja, Mann. Ohne Reden. Probier mal den. Er ist nicht so trocken, Digga. Er schmeckt wenigstens so saftig, Ja. so ein bisschen, weißt du? Also ich hätte jetzt echt gedacht, der gewinnt. Ja. Aber ich muss mich auch leider umändern. Ich muss mich korrigieren. Ja, ich finde, safe. keine Ahnung, was bei Mc's los ist, aber irgendwie haben die alles ohne Liebe gemacht. Ich Ja? glaube, deswegen war es auch so schnell. Wie lange habt ihr nochmal gebraucht? 5 Minuten 19 oder so. Ja, es ging auch echt schnell irgendwie. Das hat mich schon gewundert. Ja, wenn es zu schnell geht, dann heißt es ja, dass die Burger fertig da liegen Ja. und die einfach nur noch einpacken. Pack den mal weg. Ich kann den, das ist echt traurig gerade, finde ich. Oh, die Nuggets. Ey, Leute, ich feiere Nuggets unnormal. Welche sind warm? Digga, wieder Burger King hat gewonnen. Bei der Wärme hat Burger King bis jetzt jedes Mal gewonnen. Ja, aber guck mal bitte, wie die aussehen, Mann. Ja, die sehen zwar scheiße aus, aber guck mal, wie trocken und kalt die sind. Ich finde die immer noch besser. Wir machen jetzt auch mal direkt den Check. Süß-sauer? Süß-sauer. Digga, soll ich dir was sagen? Ich hasse Süß-sauer-Soße, ne? Ich finde das total ekelhaft. Ich finde die vom Burger King richtig eklig. Von Mac habe ich die paar Mal probiert, von Burger King noch nie in meinem Leben. Erstmal McDonald's mit McDonald's und danach Burger King mit Burger King. 3, 2, 1. Boah, Digga. Ich bin voll nach Pappe. Die schmecken so, als wären die da hinten schon seit 2 Stunden am Liegen. Ja, Mann. Die sind aber auch, glaube ich, alt. Da sieht man, warum das 5 Minuten gedauert hat. Das sind spicy, ne? Auch. Ja. Die gibt's seit neuestem. 3, 2, 1, go. Wallah besser. Wallah besser als. Außer die Soße ist krank ekelhaft. Wir machen jetzt Check. Currysoße. Die waren echt besser. Burger King ist besser. Curry? Ja, safe. Burger King ist gerade weit vorne, Digga. Vielleicht liegt es ja an den Soßen. Ich hoffe. Eigentlich nicht. 3, 2, 1. Es hat nicht gerettet. Die haben richtig Es schmeckt.
Die haben heute alles verkackt. Das Die schmeckt haben Müll, krass das verkackt, schmeckt Mann. Müll. Was ist das für ein McDonalds, wo ihr einkaufen geht? Verstehe ich nicht, ja? Nein, ich muss noch mal hier. Ja, die Soße ist übelst ekelhaft. Burger King, ich kann mich daran erinnern, die hatten vor 5, 6, 7 Jahren, da war deren Currysoße so fast wie Joppi-Soße. Kannst du dich noch daran erinnern? Nein. Es war auf jeden Fall mal so und diese Soße fand ich unnormal geil. Die Yuppie-Soße? Ja, das war so eine Curry-Joppi-Soße. Okay. Das war noch nicht die. Hört sich echt eklig Aber an. diese Heinz Curry-Ketchup-Soße, Ich aber find beide Nuggets aber echt eklig. Wenn aber ich mich entscheiden müsste, dann wäre es echt Burger King. ja, safe. Aber wenn ich jetzt Burger King mit dem hier probiere, voll geil, Digga. Es schmeckt gut. Auf jeden Fall besser als die von Mc's. Die sind echt Schrott heute. Die sind richtig Schrott. McChicken Classic und den. Boah. Hey, komm mal näher. Guck mal, wie der aussieht. Er sieht aus wie so eine Laugenstange von Edeka oder so. Guck mal, der Salat. Digga. Was ist das? Der ist grau. Okay, ey, ich muss sagen, er sieht echt besser aus, aber guck mal hier, bah. Ey, du beißt hier rein. Nein. Kein Bock. Was ist Boah, das sieht so ekelhaft aus. Tu mal weg, ich kann das nicht sehen. Ist das mal nur so, bitte? Nee, Mann. Bitte. Okay. Komm, Test. Und ich finde auch, das Fleisch sieht irgendwie so unappetitlich aus. Ey, klatsch einfach mal drauf. Du musst es ja probieren, ne? Ja, warum nicht? Ich überlasse dir das heute. Der schmeckt aber auch trocken. Der sieht echt räudig aus. Kennt ihr bei Aldi diese Laugenstangen, diese ganz trockenen? Long Chicken. Guck mal, ich finde, wir sollten das jetzt auch sein lassen mit dem Burger, oder? Also so, das hat schon alles gesagt. Der schmeckt nicht mal nach Burger. Was macht ihr da? Hallo? Kameramann, sagst du mal was? Bitte probier mal. Ja, ich will echt Du nicht. musst. Bitte lass mich nicht. Du musst. Also der von Mc's war besser, aber er schmeckt auch. Digga, warum machst du das? Habe ich einen giftigen Mund? Ist mein Mund giftig oder was? Was geht da ab? Was geht da eigentlich ab, Digga? Sieht leckerer aus. Oha! Der ganze Tisch wird leer geräumt. Probieren wir mal nochmal die ganz kalten Burger King. Ich bin noch nicht fertig hier. Boah, Ich will das echt nicht probieren, Mann. das sieht so scheiße aus. Guck mal hier. Frisch verbrannt und so. Boah. Das war ja echt schon ekelhaft, Mann. Ja. Digga, er tut so, als hätte ich einen dick. Hier. Boah. Der Geruch war schon ekelhaft. Nee, das kann ich echt nicht runterschlucken. Das geht gar nicht. Also diesen Burger sollte Burger King aus dem Sortiment nehmen. Richtiger Müll. Tu mal weg. Was sagst du dazu? Ich sag ehrlich, sehen beide nicht schlecht aus. Bleib jetzt mal da hinten. Willst du das haben? Die will Soßen haben, ne? Ihr wollt Soßen haben, ne? Wollt hinlegen. Ich will Wollt ihr die nicht mehr? Sind nicht so geil. Glaub ich euch. Die sind auch eklig. Mir haben beide nicht gut geschmeckt, aber dennoch war der Whopper war auf jeden Fall besser. Hier dazu gibt es noch McDonald's Asphaltkleber. Okay, der hat gewonnen. Was ist das an Nahrung? Wir haben heute den hautnahen Vergleich gezogen zwischen Burger King und Mc's. Ganz ehrlich, wer hat gewonnen? Okay. BK, oder? Ja, Mann. Also wir haben beide gleichzeitig bestellt. Mc's war nach 5 Minuten fertig, Burger King nach 8 Minuten. So, daheim. Dieser Long Chicken war der grauenhafteste Burger, den ich je gegessen habe. Also Mc's war heute echt Müll. Deshalb war ich heute bei KFC. Ach, du warst doch bei KFC. Der war doch bei KFC. Scheiß auf Mc's. Nein, natürlich gehen wir auch immer wieder zu Mc's. So ist es jetzt nicht, aber gebt dem Ganzen einen Daumen nach oben. Ja, Mann. Swipe up. Ah ne, das war was anderes, ne? Swipe up gibt's nur bei Instagram. Hallo? Ja, Mann. Brauchst du mehr. Swipe trotzdem ab. Swipe aber trotzdem ab. Oben, ihr findet den Link zu Egg-Typ.
Ansonsten teilt das Video und kommentiert alle fleißig und vielleicht können wir demnächst mal was anderes Review oder Vergleich machen. Das machen wir nie wieder. Das machen wir nie wieder. Ja. Ciao. Okay, tschüss.